Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2021 in der Coop Season. Und ja, es geht nach Amerika, nach USA und genau, und es hat einfach gerade abgeschnürt, zum Glück. Schade. Und ja, mal schauen, was dort so wird abgehen, was wird passieren. Ist ja, glaube ich, für uns beide nicht so eine Favorite Strecke, oder? Du fährst ja nicht so gerne so Nein, gar nicht. Amerika, hä? Nein, ich glaube auch nicht. Wenn wir Pech haben, kommt es sogar regnen, weil ich habe, glaube sogar noch gesagt, beim letzten Dings, wahrscheinlich wird es noch regnen. Aber mal schauen, Bitte was nicht. Wird passieren. Bitte nicht. Ja, bitte nicht. Wir sehen uns auf jeden Fall wieder im Qualifying. Bis dann! Let's go! Let's go! So, herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind gar kein Training gefahren, weil ja, der Gabo hat gemeint, er muss aus der Box rausfahren und dann nachher mal direkt in die Wand rein. Ist gäbig? Und ja, durch das haben wir zuerst wollen, die Session beenden, beziehungsweise wollen einfach das Game quitten, dass wir nochmal von vorne anfangen. Aber irgendwie hat es gerade gespackt und dann hat es einfach das Training komplett übersprungen und jetzt sind wir mit 0 Kilometer eigentlich. Mal, der Gabo hat 2, 3 Kilometer, ja, nicht mal 100 2 Meter. 2 Meter, Ja. 2 Meter oder so ist er gefahren. Ja, sind wir jetzt im Qualifying. Kommt sicher gut. 100%. Ja, im Rennen regnet es, darum müssen wir jetzt ein Setup einstellen, das einfach verhebt und ja. Ja, dort ist natürlich auch gäbig, wie immer, haben wir einfach immer nur eine Session, also können wir nie anständig vorher ausprobieren, wie das Regen-Setup im Regen wäre. Es ist Ja, einfach das kommt auch noch dazu. Mua. Ja, das ist ja so belastend. Oh! What a Bottas! What a Vettel ist eins gefahren! Hat es wegen denen Geld gegeben? Dort ist eine Frontflug auf der Strecke. Wow, P6 hinter dem Ocon. Uff. Hauptsache Purple im ersten Sektor, aber gleich nur P14 nachher. Ja. Ah, der Verstappen bremst gleich noch. Jetzt langsam mit dir, Alter. Ich schiesse jetzt raus. Drück ihn weg, ja. Okay, er schießt mich einfach raus. Fuck. Ja, 6 Zehntel schon mal rausgeholt. Hä? Bei mir zeigt, also weißt du, ich sehe ja deine Telemetrie unten sehe ich ja bei mir. Das ist bei mir einfach, weil ich immer einen Gangvorschlag habe. Jetzt gerade vorher so, ja, du musst im fünften Gang durchfahren, du bist einfach im 2 durchgefahren. Ja, genau. Oh. Ja, gleich noch 1,5 Cent rausgeholt, das gibt mir P8. Wow. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position, with Charles Leclerc alongside. Considering the rest of the grid, we have Perez, Hamilton, Carlos Sainz, and Norris, Gasly, Shepard, Russell, and Esteban Ocon, Vettel, Tsunoda, Antonio Giovinazzi, and Stroll, Raikkonen, Latifi, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin, Bottas, and the captain. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. So, also, hat leider keine Strafe gegeben. Hätte es mir jetzt so gewünscht Mal, dass der ich Bottas hat die Strafe bekommen, aber Ja, Ja. ja, ist immer noch vor mir. Hure Asi. Ich habe mir einfach gerade überlegt, Alter, das ist voll die Verarschung für dich. So, also, ja gut, können wir nicht mehr machen. Regen ist die ganze Session angesagt. Da wird gut und das kommt gut. Ja, Trust me. definitiv, absolut. Ich sehe meinen Frontflügel jetzt schon fliegen. Vor allem, ich starte auf Inside, du glaubst auch, oder? Ja. Oh, aber ich komme zu der Outside raus, sehr schön. Da kann ich da nämlich ausweichen und überholen. Wie nächstes Jahr schon. Ich drücke mich mal da ein bisschen zwischendurch. Ich bin gerade im Sandwich zwischen einem Alfa Romeo und einem Uralkali. Ich habe noch den Frontflügel gesehen. Mein Teammate hat mich schier abgedreht. Wow, wie die wieder da am Durchrasen sind durch die S's. Da siehst du einfach wieder, wie OP dass die im Regen sind. Das müssen wir schon mal anpassen für nächstes Jahr dann. Oder für das jährige Game. Kommt auch darauf an, was sie für ein Budget bekommen von EA, gell? 10 Dollar. 10 Dollar, ja. Sonst müssen sie mal ein paar Leute irgendwie von rFactor und von Assetto Corsa installieren. Die wird es wahrscheinlich gerade straussen, wenn sie das sehen. Ja, die denken, oh mein Gott, wie haben die eure Fahrphysik aufgebaut? Was soll das? Und das haben wir so veröffentlicht. Ja, genau. So also ich komme ja von einem Indie-Racing-Game-Hersteller und nicht mal dort machen wir das noch so. Das ist altmodisch. Oh, late on the brakes! Ich habe da gerade schön Side by Side mit dem Jewish Hamilton. Ich habe da ein bisschen Wheelbanging mit dem Stroll. Dem Lance. Lancelot. Ja, guter Start, drei Positionen in der ersten Runde geholt, bis P5. Ich bin jetzt P14. Sehr schön. Sollen wir mal den Giovinazzi aufstehen und gehen mal aussen vielleicht vorbei. Antonio! Ich muss aufpassen bei dieser Kurve, da ist zwei Verwarnungen jetzt hoch durch Track Limit. Verwarnung. What? Lebst du noch? Aha, gut. Ich habe mich nur gespinnt. Aus der Kurve. Oh mein Gott! Alter! Vorsicht ist geboten. Ich bin aus der Kurve rausgeslidet und bin wieder auf den Track reingekommen. Der Mick fährt vor mir durch und ich habe also aus Reflex habe ich rausgezogen. Oh, Alter, ja, Alonso, geh nicht auf die Seite. Ja, das ist Bottas. Bottas, geh nicht auf die Seite. Du, aber Dings, ERS kannst du brauchen, wie du willst, ja. Aber ich habe das Gefühl, sie haben die Curbs ein bisschen entschärft bei diesen Esses. Das sind wir im letzten Jahr bestimmt. Oh, Alter, jetzt bin ich weg. Oh, Mann. Ja, Berührung kam. Ja, Frontflügel. Und genau wieder nach Turn 1. Ja, Berührung kam. Okay. Es gibt Safety Und Car. für das! Ja, Berührung gehabt mit Bottas und dann habe ich Spin gehabt. Ja, wenn wir mal fahren da Ja, vorne. das ist wirklich, der hat gewartet bis zu der Startziel. Das hat mich jetzt komplett gebürstet. Ah, den haben wir nicht können holen. Boah. Ja, ein schlechter Restart gehabt. Ich habe natürlich gerade wieder müssen Ja, die Kurve komm. so beschleunigen. Okay, danke, Jeff. Ich weiss, dass wir keinen Pitstop mehr machen. Wieso hat er das Gefühl, dass das eine wichtige Information ist für dich? Wow, komm ich da Weiß auch nicht mit nicht. der Kurve durch. Fuck, genau. Okay, also durch das komme ich gerade momentan gleich schnell durch wie ein Mazepin. Ja, ich auch. Ich auch. Ja, Hamilton ist weg, Alter. Ich kann den nicht mehr holen. Oh, Alter, ey, die KI, Mann, was fährt die so aggressiv? Aber auf der Geraden sind sie mir einfach davon. Keine Ahnung, wie sie das wieder machen. Ich weiß auch nicht, ich bin ja so konstant auf der gleichen Pace, hole auch auf gegen Ende Runde. Und dann kommen die S's und dann verliere ich wieder eine Sekunde. Aber ich komme an diesen Sicher nicht vorbei, jetzt gehe ich ein bisschen mit der Brechstange mal rein. Ja, du wärst auch von der Pace her bei der Gruppe, wo ich da vorne gerade bin. Great maneuver. You made it look easy. Das ist halt ein sad thing, oder? Great Manöver, danke Jeff, danke. Die hure Omega-Kurve ist so sketchy im Regen. Ja gut, nein, Dings Texas war schon seit 2013 oder so. Ah, 13 schon? Ich habe gemeint, dass sie gestern etwa 15 reingekommen oder so. Nein, sie sind schon mit der V8 drauf. Ah, geil. Hä, what the fuck? Wieso habe ich von dem noch nie irgendwie ein Video oder etwas gesehen? Sind einfach die Rennen so hure langweilig gewesen, oder? Ja, die Rennen sind damals mal nicht so spannend gewesen. Hat er ja noch den A1 Ring geheißen. Nachher ist er gekauft worden, stillgestanden und dann hat Red Bull hat noch, also nein, ist Konkurs gegangen. Wäre jetzt schön, wenn da noch ein DNF würde reinkommen. Das DNF da vorne und ich wäre der Fünfte. Ja. Ja, von einem Punkt, Ja gut, Kollege. das ist das Doppelte, was du bis jetzt gemacht hast, ja. Jetzt habe ich fast abgetreten, weil ich so ein Arschloch war. Oh, was das für ein Überholmanöver war, ist jetzt am. Nein, also ich bin seit etwa 3 Runden Was? immer 18 hinter dem Hamilton auf der Backstraight. Die da wieder davon gefahren sind seit dem Safety Ja, im Car. Regen macht halt Aero, eine gute Aero, hure viel aus. Ja. Das Wasser besser kann abfließen, oder? Genau. Regenrille dran. Ich mir überlege auch so einen richtig fetten Corner Cut zu machen, damit ich noch in Time kann gainen. Also ich habe 3 Zehntel auf per Lap. Ups, jetzt habe ich 2. Track Limits nacheinander bekommen. Übertreib's nicht. Ja. Nein, es gibt keinen Punkt, ausser da vorne crasht es noch einmal. Ja, ich glaube es weniger. Ah, gäbig. Am Hamilton einen kleinen Stupser gegeben jetzt. Soll ich da noch schon versuchen? Bist du ab, oder was? Ja. Ah, gäbig, hey. Und von Schuhe viel mehr Speed, überholen wir nicht. Ziggedi, ziggedi. Und überholt. Nice. Schnellste Sektor noch. Gebe ich aber die gäbig. Ja, schon, ja. Hätte ich den Spin nicht gehabt und KI wäre wirklich dieser Performance gefahren, wäre ich wahrscheinlich ein bisschen weiter vorgekommen, glaube ich. Wobei, das Safety Car hat mich natürlich auch schlussendlich wieder vorgespült, muss ich sagen. Also nicht das wäre Dort habe ich ja natürlich schon noch recht einen Gap gehabt dort. Also, ja, ich weiss nicht, wie es rausgekommen wäre, wenn ich es nicht gedreht hätte. Vielleicht ist sogar, habe ich jetzt die bessere Position können rausholen, weil ich mich gedreht habe. Ja. Lustigerweise. Ja, du, also für mich ein solides Resultat. Aber, also bis auf die ersten paar Runden wirklich sau langweilig gewesen. Nicht wirklich gar keine Action gehabt. Ja, Das bei mir ist es Battle eigentlich mit auch dem recht fad. Ja. Battle mit dem Hamilton ist halt so ein typisches vor 2022 Battle gewesen. So ein bisschen hintereinander nachfahren und die Gap ist mal grösser machen. Ja, hast du gesehen, wer Driver of the Day ist? Kassel? Hä? Was ab und Weltmeister? What? Jetzt schon? Das haben wir gar nicht mitbekommen. Ich finde es geil, bei mir, die Kamera funktioniert nie recht. Sie fahren immer so etwa 2000 Umdrehungen bei mir so. Ja gut, also dann das nächste Rennen ist in Brasilien und das ist schon wieder mal eine Strecke mehr, wo uns liegt, sag ich jetzt mal. Also, Brasileira! könnte es wirklich mal endlich wieder ein gutes Resultat geben, aber das habe ich schon ein paar Mal gesagt und dann ist irgendein Scheiß wieder passiert. Ja, reiss Schnorren nicht Also von dem gross. her, wir lassen es einfach auf uns zukommen. Ganz genau. So schauen wir es jetzt an. Und ja, falls euch die Folge gefallen hat von F1 2021 in der Co-op Season, würde es uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr es würdet, das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Ciao, ciao, ciao.